Hallo und willkommen in meiner Küche. Heute gibt es Ratatouille, ein bunter südfranzösischer Gemüsetopf. Man kann ihn warm oder kalt genießen. Mit etwas mehr Flüssigkeit wird daraus eine Suppe, die sogar Suppenskeptiker glücklich macht. Das Ganze ist eigentlich sehr einfach zu kochen, einzig die Schnippelarbeit braucht ein wenig Geduld. Los geht's mit den Zwiebeln. Sie werden fein gewürfelt. Wie fein genau, das bleibt jedem selbst überlassen. Fein geschnitten gart das Gemüse schneller, grob gewürfelt wirkt es auf dem Teller rustikaler, perfekt fürs Grillen. Die Zwiebeln wandern in einen ausreichend großen Topf, in dem bereits etwas Olivenöl erwärmt wurde. Bei sanfter Hitze dürfen sie nun glasig schwitzen, das heißt ohne Farbe anzunehmen. In der Zwischenzeit kommt die Paprika dran, denn sie braucht am längsten zum Garen. Zuerst die Ränder abschneiden, dann die Stücke in Streifen und schließlich in Würfel verwandeln. Ab in den Topf damit. Einmal durchrühren, dann wird mutig gesalzen. Ich nehme gern Meersalz, das ist milder, und gepfeffert. Es kommt ja noch weiteres Gemüse dazu. Ein Hauch Kräuter der Provence rundet das Ganze ab, etwa ein Viertel Teelöffel, je nach Qualität und Frische. Knoblauch kann, muss aber nicht hinzugefügt werden, ebenso Thymian und Lorbeerblatt. Ich lasse diese Gewürze erstmal weg. Nachwürzen geht immer, aber Geschmack wegnehmen, keine Chance. Jetzt kommt die Aubergine ins Spiel. Eine einzige ist nicht viel, aber Ratatouille ist ein verzeihendes Rezept. Man nimmt, was da ist. Auch die Aubergine wird der Länge nach in Scheiben, dann in Streifen und schließlich in Würfel geschnitten. Auch sie gesellt sich zu den bereits schmorgelnden Gemüsen. Nun wird es tomatig. Ich nehme eingekochte, geschälte Tomaten aus dem Glas, Dosentomaten tun es aber genauso. Die Tomaten gebe ich direkt in den Topf und zerschneide sie grob mit dem Messer, obwohl sie ohnehin beim Kochen zerfallen würden. Jetzt erhöhen wir die Hitze ein klein wenig und lassen das Ganze vorsichtig aufkochen. Zeit für die Zucchini. Ich halbiere sie, entferne mit einem Kugelausstecher die Kerne und schneide sie dann in feine Würfel. Auch sie dürfen jetzt in den Topf. Deckel drauf und bei niedriger Hitze etwa 35 Minuten sanft schmoren lassen. Je länger, desto besser. Ab und zu umrühren und mit dem Kochlöffel über den Boden fahren, damit nichts ansetzt. Die Garzeit hängt natürlich auch von der Schnittgröße und der Power eures Herdes ab. Nach und nach wird das Gemüse nicht nur garen, sondern auch einkochen, wie man im direkten Vergleich Anfang Kochzeit gegen Ende der Kochzeit sehen kann. Die Reduktion verstärkt den Geschmack, deshalb würze ich anfangs lieber zurückhaltend. Wenn das Ratatouille die gewünschte Konsistenz erreicht hat, nehme ich es vom Herd und lasse es unter dem Deckel abkühlen. Aufgewärmt schmeckt es sogar noch besser. Ich fülle es portionsweise in Gefrierbeutel, verschließe sie, wiege sie ab und beschrifte sie. Aus einem Rest habe ich mir abends noch eine Suppe gemacht. Aber eigentlich habe ich das Ratatouille mit einem bestimmten Fischgericht im Kopf. Skrei unter einer Olivenbrotkruste auf Ratatouille mit Erbsensoße. Vielleicht zeige ich euch das auch noch. Aber jetzt wird das Ratatouille erstmal eingefroren. Probiert es doch mal aus. Hier ist die Zutatenliste. 3 Esslöffel Olivenöl zum Anbraten, 4 mittelgroße Zwiebeln, 3 rote Paprika, Knoblauch, Thymian, Lorbeerblatt optional, ein Viertel Teelöffel Meersalz, Pfeffer, ein Viertel bis ein halber Teelöffel Kräuter der Provence, 400 Gramm geschälte Tomaten, eingekocht oder aus der Dose, 1 bis 2 kleine Auberginen, 3 mittelgroße Zucchini. Viel Spaß beim Schnippeln und wie immer, guten Appetit!